So, wie schaut's denn aus? Ja. Vampire? Möcht wer was? Nicht, oder? Ja. Wobei, um die Zeit pennen die. Jetzt wollt ich, wo wollt ich hin? Zum Farkas. Was haben diese Akademie-Magier überhaupt in Saarthal zu suchen? Schnauze! Das ist ein Ort für die Toten der Nord. Also das könnt ich aa mal noch zusammenreimen. Freunde, bin zurück. Ich glaub, wenn ich mich recht erinner, dann bin ich in der neue Chef da erinnert. Ihr wart ein guter Freund für mich. Das bedeutet mir etwas. Vilkas hat gesagt, ihr seid der neue Kodlak. Ich weiß nicht, was... Ich wusste, dass ihr es könnt. Gut gemacht. Selbstverständlich. Ich zeige euch, wie ihr euch am besten schützt. Kemmer schon, oder? Natürlich. Es gibt immer was zu tun. Aber ich bin gedanklich gerade woanders. Ich glaube, Kodlak hatte vielleicht recht. Als Werwolf kann ich kein guter Nord sein. Ich möchte so rein sein, wie er es war, und nach Sovngarde kommen, wenn ich einmal sterbe. Ich würde mich geehrt fühlen, wenn ihr mich begleitet, Herold. Aela sagte, wir bräuchten den Kopf eines Hexenraben. Ich habe schon einen. Aber sie sagte, er wäre etwas Besonderes. Und dass ihr wisst, wo es noch weitere gibt. Finden wir einen. Ein Reinheitsgebot. Einen Kopf einer Schluchtweiherhexe. Aha. Laufst du jetzt mit, oder wie? Bumm, da sind wieder drittes unterwegs. Der war immer der Vilkas, jetzt ist der Farkas. Sind wir richtig. Aber das hat ganz woanders hin. Die rätselhafte Notiz. Die hab ich noch nicht, gell? Aber ich befürchte, die gibt's gar nicht drinnen, sondern draußen irgendwo. Genau wie die Drachen. Die gibt's auch draußen. Also Drache, wenn du ein Problem hast, dann gehst her. Mit zwei Gefährten dabei. Die rätselhafte Notiz. Laut Karten genau vor meiner Nosen. Ist die dort rum, oder wie? Laufet voran! Ans Ziel meiner Träume! Ja, wo is er denn? Dragonfly? Nicht da, oder wie? Dem is die Lust vergangen. Ist die da drüben? Oder drum? Steht da einer, kann das sein? Das ist der ganze Zauber. Sonst hab ich immer ewig danach gesucht, gell? Und hab die gefunden. Jetzt das Rätsel gelöst, oder wie? Chefin, was tut denn du da? Tut den Gebeil, das tut sich ganz gut. Weizen, kann der behalten. Wobei, daraus könnte man Weißbier machen. Ja? Starter. Mit einer Vampirin, kann des sei? Serana, schau mal her do. Beeilt euch. Wobei? In der Tat. Der Bernstein. Brauchst du den? Sehr gut. Hier, nehmt das für eure Mühen. Krieg ich en heim? Tu ihn damit. Das scheint zu stimmen. Hier draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Bumm, ich glaab, des war's schon. Mehr war des nick. Ne Mammut-Käseschale, pfui Deiwel, wer frisst denn so was? Aber des war's mit der Mission. Kannst du mir sagen, was des da vorn is? Die Hohentor-Ruinen. Aha. Also, wenn ich des richtig gelesen hab, dann kann's do en Drachenpriester geben. Des heißt, ab in die Ruinen. Zu den Draugern. Da liegt schon der Erste. Pass auf, Drachenpriester, ich komm jetzt. Wobei, wart einmal. Ich werd einmal meine Schriftrollen verbraten. Von denen hab ich genug. Nimmt sie halt bloß, schön. En Krieger beschwören. Der darf gleich mal ein bissel mitmischen, wenn die Toten kommen. Ihr braucht etwas? Ansgar, wer bist du da erinnert? Sie leichter so. Bist du tot oder heilig? Ja, bitte? Ich bin Ansgar. Seid ihr hier, um mir zu helfen? Ich habe Vokuns Krypta endlich gefunden. Die Schriftrolle, die ich suche, muss hier einfach sein. Ihr könntet mir helfen, sie zu finden. Ich weiß, dass sie hier irgendwo ist. Der Vokun. Irgendein alter Priester, der hier vor langer Zeit beerdigt wurde. Ich suche schon seit Jahren nach seinem Grab. Ein Priester, der trifft dich ganz gut. Den such ich, ja. Euch ist das vermutlich egal. Aber einer Familienlegende zufolge lässt sich damit unser Stammbaum bis zu Ysgramor selbst zurückverfolgen. Sollte Vokun tatsächlich so mächtig sein, wie ich vermute, brauche ich wohl ein bisschen Hilfe, um mit ihm fertig zu werden. Ihr könnt alles haben, außer der Schriftrolle, versteht sich. Großartig. Zu zweit sollte es schneller gehen. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser nicht gehen. Eine Schriftrolle für Ansgar. Was hat das Wort? Sag mal, jetzt wird das. Pass auf. Chefin, geht aber ganz schön dran, hä? Ja, lieber gut. Ein ruheloser Draugr. Sehr gut. Ans Werk. Bumm, zuhauen. Auf die Toten. Wer liegt denn da? Ich war sicher, ich hätte etwas gehört. Lassen wir die Spiele. Ah, da ist. Komm mal zu. Oh. Ich glaub, ich muss ein bissel zuschlagen. Jawohl. Hey! Varkas, wie schaut's denn aus? Problem oder wie? Schun die nächste Rolle, gell? Oane verbraten. Dann hast gleich die nächste in de Taschen. Kann nie besser werden. Aha, sie is verpufft. Die Rolle der Harmonie. Die nehmen wir ja. Ein Schnapsal. Das is eine Brücke, oder wie? Oder täuscht das? Also mal über die Weiber. Zefix. Jeder steht da vor der Nosen rum. Ihr Toten, kommt gekrochen. Oh, eine Falle. Mir wurscht, bin schun durch. Wart mal. So, der faule Zauber da. Weg da, gell? Brauch ich nicht. Der fickt jetzt meine doch. Wir stehen alle vor der Haustür. Guck mal, die traurige Geibel da. Ich werde euch brennen sehen. Weißt du was? Den wollt ich haben. Das war der letzte. Wem gehört der da? Steinhuscherei. Wir huschen nicht. Du, sag mal. Kann ich denn was verzaubern? Schwarzer Seelenstein. Was geht dann? Nix. Eine Verzauberung kann ich nicht. Ja, bitte? Wie schaut's aus, möchtest du was? Gibt doch nix. Ins Bett gehen wir später. Buam, da am besten nicht draufsteigen. Wer steigt denn drauf? Keiner? Wundert mich. Ja, pass auf. Da geht wahrscheinlich nach unten mit dem Heavy. Da gibt's eine Kombi. Vogel, Wal, Schlange. Wo gehen wir das ein? Das sieht aus wie eine Art Hebelpuzzle. Wir müssen herausfinden, welches die richtige Reihenfolge ist, in der sie betätigt werden sollten. Wir? Wahrscheinlich ich, oder? Sonst tut das keiner. Oh Gott, schön. Zwei Kombis, oder wie? Alter, wir haben vier Schalter. Der Vogel, Wal, die Schlange. Wo ist der Vogel? Der da. Wal. Und die Schlange. Was passiert dann? Was ist passiert? Gar nix. Was hammer do? Den Fuchs. Oder Wulf. Vogel, Wolf, Schlange. Also, geht nix mehr. Vielleicht hat die Reihenfolge etwas mit den Symbolen dort oben zu tun. Ja, also gut. Die blöde Kuh. Ihre depperten Vorschläge. Der bleibt hängen. Also, bumm, keine Ahnung, aber gestimmt hat's. Sin mer richtig. Gewichttechnisch knapp an der Grenz. Dieser Edelstein sieht irgendwie verdächtig aus. Welcher Edelstein? Moneten, her damit. Bin ein Süchtiger nach Moneten. Was siehst du denn? Ich seh nix. Ein Toter? Natürlich. Der kann gleich liegen bleiben. Keine Spur von ihnen. So, wie schaut's denn aus? Geschichten aus der Gruft. Mutter stirbt. Zum Dickkroche. Weil es so stinkt. Bumm, neihauen. Jawohl. Das wird euch eine Lehre sein. Wer ist da? Was war das jetzt? Also, Chefin? Keine Spur von ihnen. Mir hat der getroffen. Seid ihr gekommen? Ja, Bumm, du. Also, paar Pfeile. Wenn sonst nix is, die stecke weg. Ihr seid so gut wie tot. Da fliegen die Toten rum. Aber hallo. Münzen. Lassen wir die Tiere. Au. Dass ich etwas gehört habe. Also, so, das just. Das stört ein bisschen. Keine Spur von ihnen. Sein. Die Elfenpanzerhandschuhe. Schauen doch schön aus. Aber brauch ich nicht. Das macht Spaß. Ein kleiner Seelenstein. Jetzt, wenn ich den entferne, dann passiert was, oder? Das heißt, den lass ich. Diese Wandritzungen sind uralt. Vorsicht, Falle! Oh Gott, an jede Ecke. Wir scheinen unserem Ziel langsam näher zu kommen. Wer läuft denn rein? Ein Trottel steigt immer rein. Vielleicht aber nicht. Die haben dazugelernt. Ein Hebel. Wer? Was ist mit dir? Was ist denn los? Mehr habt ihr nicht. Habt ihr den Verstand verloren? Euer Ende. Bitte, höherer Fürst. Also, hier doch. Komm, geh weg doch. Mach einmal. Sei net so geizig. Kann ich gern. Das ist gut. Ich trag zwar, das wundert mich net. Trank der Stärke. Moment, Gift. Muss ich weg. Der Thronsaal. Ja, pass auf. Ich vermute, im Thronsaal wird dann rundgehen. Mit Mutter persönlich. Moment. Hab ich noch gar net gespeichert. Was wollt ihr, Kätzchen? Das ist Vokun, der Wächter der Schriftrolle. Das ist der Vokun? Sie muss sich gleich Hätte ich nicht gedacht. Ich mein, das ist der Meister Proper persönlich. Drachenpriester, der Maske hätte ich gern. Du Depp. Guck mal, lass langsam wieder zu. Der Profil huckt voll. Ich liebe gute Kämpfe. Ja, Mona, mit den Nick. Kann ich durch, durch. Gar nix. Moment, geht das? Wenn man schon wieder steht. Wobei, oh. Bin ein bisschen angeschlagen. Gift der Ausdauer. Feuerresistenz. Ewige Heilung. Weiter geht's. Bumm, der Schlung. Den werden wir los. Ich schab der Feuerbälle, den kann ich nicht behalten. Die Schriftrolle muss im nächsten Raum sein. Aber die Maske, jawohl. Ja, bitte auf die Masken. Die gebe ich meinem Diener. Wo war denn der? Da drin? Diener, komme! Wo ist der Diener? Geheimnis des Schutzes. Brauch ich gar nicht. Das brauch ich. Ihr wollt wohl nicht für ein Weilchen einen Teil davon tragen? Selbstverständlich. Ich hatte gehofft, dass ihr das sagt. Dafür bist du da. Pass auf, Mann. Stahlers Helm. Weg damit. Ja, warte mal. Die tragt er. Vokun. Kriegt er sonst noch was? Jetzt aber nicht, oder? Weißt du? Ein Butler kann nie die Hände in den Schoß legen. Wo ist denn mal die Schriftrolle? Haben die schon gefunden? Ach so, da hinten irgendwo. So, da gibt's wieder eine Schlange. Zwei Schlangen. Bin ich da bloß dran? Nein. Aha, der Spruch. Do geht wahrscheinlich auße. Du, wart einmal, der Diener. Mal an, mein, noch mehr Tassen? Ich hab doch noch e Waff gehabt, oder? Ich hatte gehofft, dass ihr das sagt. Der Stab. Den kriegt er. Und den kriegt er. Es war eine solche Freude. Hanska, Baby. Hol dei Ruin. Ich kann euch für all eure Hilfe gar nicht genug danken. Und hier ist eine kleine Belohnung für eure Hilfe. Also Hanska, ich bau grad e schönes Haus. Ich darf da jemanden suchen, der da putzt. Also, meinen Spruch des Tages krieg ich auch noch. Zorn und Sturmruf. Okay, Mann, wir checken aus. Und dann san ma wieder. Wo san ma denn jetzt? Wo is denn rausgegangen? Hier links von mir. Da hint. Das is mal nicht gut. Jawohl.